Willkommen zum zweiten Teil meiner kleinen Lagerfeuerarten-Videoreihe. Das letzte Mal habe ich euch das Tipi-Feuer vorgestellt. Jetzt ist das Brunnenfeuer dran. Ein ebenso bekanntes und ebenso populäres Feuer. Ähm, Das, was man hier sieht, ist ein in sehr, sehr großer Ausführung dargestelltes Modell. Also man muss nicht wirklich so große Scheite nehmen. Macht man meistens auch nicht, weil das einfach ein Feuer ist, das man gut ohne Werkzeug herstellen kann, ja, oder aufbauen kann. Indem du einfach ein paar, ja, keine Ahnung, 4, 5, ja, eher 4 Zentimeter dicke ähm, Scheite, ja, mit dem Knie brichst oder sonst irgendwie aufbrichst. Wenn es größer sein soll, dann kann man auch ein bisschen mit ein paar Tricks arbeiten, ja, wie zwischen zwei Ästen oder zwischen zwei Bäumen hier quasi die Äste aufbrechen oder mit dem Ast gegen einen Stein schlagen oder andere lustige Sachen. In jedem Fall, das hier ist eine sehr grobe Ausführung. Wenn man das etwas filigraner macht, dann sind es nicht 3 Etagen, sondern meistens 4. Ja, also es ist 4 oder sogar 5, je nachdem. Dann hat man den Vorteil bei einer filigraneren Ausführung, dass, obwohl die ähm, Brenndauer nicht so lang ist, dafür aber der große Vorteil dieses Feuers ausgenutzt werden kann, und zwar, dass sich sehr schnell sehr viel Glut bildet, ja, in der man dann zum Beispiel ähm, Kartoffeln braten kann, ja, oder garen oder wie auch immer. Und das ist natürlich, ähm, ja, es kann sehr von Vorteil sein, wenn man eine kurzzeitige, was heißt kurzzeitige, 1, 2 Stunden, ne, Pause irgendwo hatte wollt oder irgendwie, was weiß ich, auf Wanderung irgendwo in den Bergen, wo auch immer. Zumindest wenn du noch dort bist, wo es Bäume gibt und nicht irgendwie über der Baumgrenze. Dann kannst du das alles machen. Geht relativ schnell. Es geht relativ einfach. Ja, es geht ziemlich einfach. Es geht sehr einfach, ja. Ähm, und es ist als Kochfeuer meiner Meinung nach deutlich besser geeignet als jetzt das Tipi-Feuer. Da du einfach hier drauf ganz bequem dein hier Kochgeschirr, Kochgeschirr stellen kannst, ohne zusätzliche Verankerung. Es ist eine ziemlich konzentrierte ähm, ja, Hitzeentwicklung, die auch ja, das Wasser schnell zu kochen bringt. Also wir werden sehen, wie das sein wird, weil in dem Fall dürfte das relativ ja, feuchtes Holz sein. Mal schauen. Vielleicht ist es jetzt hier ein bisschen besser als bei den anderen Scheiten. Es ist ja, derselbe Baum, aber mal schauen. Ja, und dann, also wie läuft das Ganze? Hier oben kommt das Zunder rein, also jetzt, keine Ahnung, Birkenrinde, was auch immer. Also es wird angezündet und wird reingeworfen, so, und dann wird durch diese Öffnung, ja, mit so kleinem Zeug das Ganze gefüttert, bis sich ja, die Hauptkonstruktion des Konstrukts mit Feuer fängt. Und danach kann man anfangen zu kochen, da muss man nur noch gelegentlich nachlegen. Mit solchen dünnen Stöckchen, die man dann entweder nach oben, wenn da noch Platz ist, oder eben an den Seiten hereinschiebt. Ja gut, dann entzünde ich das Ganze mal, weil mir ist gerade ziemlich kalt, ja. Und dann schauen wir uns das Ganze an. Aber vorher, vorher, wir haben hier gerade, wir haben hier gerade, na, 1,3 Grad plus. Ja, das Thermometer ist in 70 Zentimeter Entfernung zu der Feuerstelle. Und ja, schauen wir mal, wie sich das Ganze auswirkt. Tja, das sieht doch mal gut aus, nicht? Ja, also wenn sich die Hauptkonstruktion ein bisschen mit Feuer gefangen hat und innen drin sich etwas Glut gebildet hat, dann brennt in der Mitte wirklich alles. Ja, du kannst da praktisch vom Boden, also wenn der Wald nass ist, das hat irgendwie tagelang durchgeregnet, kannst du trotzdem einfach vom Boden irgendwie so nass, also wirklich nicht feuchte, sondern nasse Stöcke aufheben, da reinschmeißen, und nach einer kurzen Zeit, ja, fangen die auch an zu brennen. Das ist unglaublich. Also ich bin mit diesem Feuer deutlich mehr zufrieden als mit dem Tipi-Feuer. Das Tipi-Feuer
Ja, sind wir ehrlich, das ist scheiße. Also ich mag es nicht. Ich mag das Tippifeuer nicht. Also alle Liebhaber des Tippifeuer, seid mir bitte nicht böse. Ich habe nichts gegen euch. Ja. Ihr seid bestimmt ganz tolle Menschen, aber das ist halt der größte Scheißdreck. Ja. Es fällt die ganze Zeit in sich zusammen. Es brennt nicht richtig, man muss die ganze Zeit nachlegen, man muss viel nachlegen. Alter Junge, ich raste aus. Aber hier, ich meine, hier kannst du drauf kochen. Ach ja, du brauchst für das scheiß Tippifeuer, brauchst du noch so eine scheiß Konstruktion zum Kochen, ob jetzt irgendwie so ein Zweibein oder ein Dreibein oder sonst irgendwas. Also es ist halt, und hier stellst du es einfach drauf, das zeige ich gleich, wie das aussieht. Ah, das ist doch ein Wunder, oder? Das ist viel, viel angenehmer. Im Ernst. So, wollen wir mal kurz auf die Vor- und Nachteile, ja, des Brunnenfeuers zu sprechen kommen. Ja, zu sprechen kommen, das war das Wort, das ich gesucht habe. Also die Vorteile sind, es ist einfach zu bauen. Ja, ist nicht leicht, etwas falsch zu machen. Ja. Also wenn du halt nicht irgendwie so komplett imbezil bist, dann schaust du das ist dann kein Problem. Es ist schnell zu machen, ja, es dauert nicht lange. Wenn du halt nicht so behindert bist wie ich und das Feuer aus fucking Baumstämmen machst, weil das ist halt nicht der Sinn hinter diesem Feuer, ja, dann ist dieses Feuer auch ohne Werkzeug zu machen. Ja? Also du brauchst nichts, weder Messer, weder Axt noch hier Säge, gar nichts. Das Feuer bietet viel Wärme, also vergleichsweise viel Wärme. Für ein kleines Feuer bietet es viel Wärme. Ja? Also es ist klar, dass es nicht mit einem Nachtfeuer vergleichbar ist. Es ist halt einfach für ein Feuer dieser Größe, ja, das schnell zu machen ist, bla bla, bietet es ja, schon ziemlich viel Wärme. Das merke ich auch. Es ist gut als Kochfeuer. Ja? Also es ist wirklich sehr, sehr gut als Kochfeuer. Die Hitze, die strahlt einfach nach oben ab. Es ist halt wirklich sehr gut. Ja? Du brauchst keine Aufhängung für hier dein Kochgeschirr. Und es ist einfach nur based. Based. Wenn du das Feuer wiederum aus kleineren Stöcken machst, dann hast du ziemlich schnell ziemlich viel Glut. Das ist halt, ne? Manchmal von Vorteil. Entweder wenn du halt da drin etwas braten willst oder wenn du halt mit Glut ein größeres Feuer entfachen willst, weil, ja, also es gibt da gewisse Nuancen bei gewissen Lagerfeuern, die sollte man eigentlich nur mit Glut entzünden, weil wenn man sie mit normal entzündet, dann brennen sie viel zu schnell ab und dann, ja, egal, ist ein anderes Thema. Also die Nachteile des Brunnenfeuers. Es ist ein sehr, sehr hoher Holzverbrauch, also wirklich, geht alles, was du da reinschmeißt, das verbrennt in Sekundenschnelle. Und wenn du das wiederum aus Stöcken und nicht aus Baumstämmen machst, weil du halt normal im Kopf bist, nicht so wie ich, dann hast du auch eine geringe autonome Brenndauer. Ja? Also mit gelegentlichen Nachschmeißen hast du dennoch also die Hauptkonstruktion ist ziemlich schnell abgebrannt. Du kannst da auch nicht irgendwie so, wie zum Beispiel beim Gitterfeuer, das ich auch noch vorstelle, kannst du nicht einfach ja, nachlegen, weil es dann absinkt, bla bla, sondern es ist dann wirklich, wenn die Konstruktion einbricht, dann war es das. Dann musst du das Feuer komplett von vorne anmachen, wenn du das weiterführen willst. Das ist halt auch so ein Nachteil. Aber ansonsten, Topfeuer, ich mag das sehr gerne. Ja. Tja, 7 Minuten und das Wasser kocht. Ohne Deckel, inshallah, ohne Deckel. Stell dir das mal vor. Beim scheiß Schwuchtel Tippi voller. Alter, ich raste aus. Ich habe da eine halbe Stunde lang dran gesessen, um mir einfach nur hier Tee zu machen, um das kurz aufzukochen. Aber gut, es war auch nicht die beste, ich sag mal so, ich habe es nicht sehr gut hinbekommen. Ja? Also es geht auch besser, aber trotzdem. Und ja, das hier ist Alu, das andere war Stahl. Das heißt, Alu leitet natürlich schneller, leitet besser die Wärme und alles. Und ja, also du hast hier auch ein bisschen weniger Wasser und so, aber trotzdem, ohne Deckel, ja? Innerhalb von 7 Minuten kocht einfach das Wasser. Ne? Und ja, das ist halt gut. Das ist gut. Das gefällt mir. Es gibt Haferflocken. Tja, und ach du scheiß Fichte schießt die ganze Zeit. Das ist ja unglaublich. Ja. Sobald das Wasser aufgekocht ist und man kein heftiges Sprudeln mehr braucht, sondern nur noch leichtes Köcheln, also wie jetzt gerade, legt man einfach nichts mehr nach. Ne? Und dann hast du da so ein glühendes, glimmendes Zucker. Blöd. Also kannst du dir nicht vorstellen, ne? Kannst du dir nicht vorstellen. Das nächste Mal eine andere Baumart auf jeden Fall.
In jedem Fall. Ja, wenn du dann halt nichts nachlegst, dann sprudelt es nicht mehr, sondern es köchelt nur noch leicht vor sich hin. Also du kannst einfach so die Kochtemperatur regulieren. Es ist so gut. Es ist so gut. Ja? Einfach based and red pilled. Ja? Nicht so wie das Tipi-Feuer. Junge, Alter, wie behindert kann man eigentlich sein? Ja? Dreh ich mich um, werfe mit dem Fuß das scheiß Feuer um, alles fliegt auf den Boden. Ah, heute ist echt ein Tag. Ich sag's euch. Naja. Ein bisschen Haferbrei haben wir ja noch. So. Oh nee, du fucking Retard. Wie kann man so behindert sein? Wie kann man so behindert sein? Ah, mein schönes Essen. Naja. Naja. Hier kommt dafür jetzt ein richtig fettes Stück Schokolade rein. Ich hab Hunger. Ich hab fucking Hunger. Schokolade mit Haferbrei. Lecker, lecker. Ja, dieses Feuer in seiner jetzigen Ausführung ist deutlich wärmer als das Tipi-Feuer, das ich gemacht habe. Allerdings hat es eher was mit der Qualität des Holzes und mit meiner ja, nicht sehr klugen Vorgehensweise beim Tipi-Feuer zu tun. Ich habe ja schon, das Tipi-Feuer habe ich sehr lange nicht mehr gemacht, einfach weil es mir nicht gefällt. So. Und da bin ich ein bisschen, ja, bin ich nicht sehr klug vorgegangen. Ich weiß, dass man ein Tipi-Feuer auch sehr warm bekommt. Ja. Und ja, also momentan sind wir hier bei 20 Grad und die Temperatur steigt. Ja. Also ein Unterschied von 20 Grad. Ja, wir hatten irgendwie 1 Grad, jetzt haben wir 20 plus. Das ist schon nicht schlecht. Hätte ich gesagt. Aber das ist natürlich auch wegen der Größe der Stämme. Ja. Also wenn du es mit kleinen Stöcken machst, dann ist das natürlich bei weitem nicht so warm und es dauert nur noch irgendwie für 15 Minuten, bis es zusammenbricht. Ja. Also es ist nur gut, um Wasser heiß zu machen, also zum Aufkochen zu bringen, aber nicht, um irgendwie darauf noch zu kochen. Da brauchst du schon ein bisschen dickere Stämme. Also nicht unbedingt so dicke wie es bei mir, ja, aber schon ein bisschen dickere. So. Es schneit. Ja, das Feuer ist so weit runtergebrannt, oder zumindest fast. Mehr als die 20 Grad haben wir tatsächlich nicht erreichen können. Ja, das ist das Maximum. Und gebrannt hat das Feuer jetzt, 1,5 Stunden. Ja, 1,5 Stunden. Wiederum für diese Art des Feuers sehr lange. Ne? Normalerweise brennt so ein Brunnen vielleicht maximal eine halbe Stunde. Maximal. Dann bricht er zusammen. Ja, ich habe halt Stämme genommen statt Essen. Ich wollte diesmal einfach ausprobieren, ja, ob das trotzdem klappt mit der Glut, ja, ob es schnell genug runterbrennt, damit die Glut noch ganz ist, damit man jetzt ja ganz wunderbar Kartoffeln in der Glut zubereiten kann, was ich jetzt machen werde. Ja. Hihihi. Opa. Besser verbrannt als roh. Roh ist schlecht. Tja, guten Appetit oder so. Mehr Kohle als Kartoffel. Aber schmeckt. Boah, phänomenal. Ja, sowas kann ich euch wünschen. Geht mehr in den Wald, geht mehr raus, fahrt mehr Fahrrad, geht wandern. Seid nicht alleine zu Hause, seid nicht mit anderen die ganze Zeit zu Hause. Geht gemeinsam raus, geht alleine raus. So rum. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, morgen oder Abend, je nachdem. Vielleicht sogar eine schöne Nacht. Es werden weitere Videos kommen aus der Reihe, auf jeden Fall. Nicht nur 1, nicht nur 2, nicht nur 3, nicht nur 5. Vielleicht sogar nicht nur 10, sondern noch mehr. Wer weiß. Wer weiß. Auf jeden Fall danke für jeden, der bis hierhin dran geblieben ist, falls es solche überhaupt gibt. Und ja. Man sieht sich noch. Ciao, ciao. Euer Uli. Пошлю